Christian Morgenstern. Gedichte. Auf dem Fliegenplaneten. Auf dem Fliegenplaneten, da geht es dem Menschen nicht gut. Denn was er hier der Fliege tut, die Fliege dort ihm tut. An Bändern voll Honig kleben die Menschen dort allesamt. Und andere sind zum Verleben in süßliches Bier verdammt. In einem nur scheinen die Fliegen dem Menschen vorauszustehen. Man bäckt uns nicht in Semmeln, noch trinkt man uns aus Versehen. Die Enten laufen Schlittschuh. Die Enten laufen Schlittschuh auf ihrem kleinen Teich. Wo haben sie denn die Schlittschuh her? Sie sind doch gar nicht reich. Wo haben sie denn die Schlittschuh her? Woher? Vom Schlittschuhschmied. Der hat sie ihnen geschenkt, weißt du, für ein Entenschnatterlied. Der Sperling und das Känguru. In seinem Zaun das Känguru, es hockt und guckt dem Sperling zu. Der Sperling sitzt auf dem Gebäude, doch ohne sonderliche Freude. Vielmehr, er fühlt, den Kopf geduckt, wie ihn das Känguru beguckt. Der Sperling sträubt den Federflaus, die Sache ist auch gar zu kraus. Ihm ist, als ob er kaum noch säße, wenn nun das Känguru ihn fräße. Doch dieses dreht nach einer Stunde den Kopf aus irgendeinem Grunde, vielleicht auch ohne tieferen Sinn, nach einer anderen Richtung hin. Der Ästhet. Wenn ich sitze, will ich nicht sitzen, wie mein Sitzfleisch möchte, sondern wie mein Sitzgeist sich, säße er, den Stuhl sich flöchte. Der jedoch bedarf nicht viel, schätzt am Stuhl allein den Stil, überlässt den Zweck des Möbels ohne Grimm der Gier des Pöbels. Die beiden Esel. Ein finstrer Esel sprach einmal zu seinem ehelichen Gemahl: Ich bin so dumm, du bist so dumm, wir wollen sterben gehen, komm. Doch wie es kommt, so öfter eben, die beiden blieben fröhlich leben. Die zwei Turmuhren. Zwei Kirchturmuhren schlagen hintereinander, weil sie sonst wiedereinander schlagen müssten. Sie vertragen sich wie zwei wahre Christen. Es wäre dementsprechend zu fragen, warum nicht auch die Völker hintereinander statt wiedereinander schlagen. Sie könnten doch wirklich ihren Zorn auslassen, das eine hinten, das andere vorn. Aber freilich, kleine Beispiele von Vernunft änderten noch nie etwas am großen Narreteispiele der Zunft. Das Gebet. Die Rehlein beten zur Nacht. Hab acht, halb neun, halb zehn, halb elf, halb zwölf, zwölf. Die Rehlein beten zur Nacht. Hab acht. Sie falten die kleinen Zählein, die Rehlein. Der Würfel. Ein Würfel sprach zu sich: Ich bin mir selbst nicht völlig zum Gewinn, denn meines Wesens sechste Seite, und sei es auch ein Auge bloß, sieht immer da, statt in die Weite, der Erde ewig dunklen Schoß.
als dies die Erde drauf erruhte, vernommen, ward ihr schlimm zumute. Du Esel, sprach sie, ich bin dunkel, weil dein Gesäß mich just bedeckt. Ich bin so licht wie ein Karfunkel, sobald du dich hinweggefleckt. Der Würfel, innerlichst beleidigt, hat sich nicht weiter drauf verteidigt. Unter Zeiten. Das Perfekt und das Imperfekt tranken Sekt. Sie stießen aufs Futurum an, was man wohl gelten. Die Probe. Zu einem seltsamen Versuch erstand ich mir ein Nadelbuch. Und zu dem Buch ein altes, zwar doch äußerst kühnes Dromedar. Ein Reicher auch daneben stand, 2 Säcke Gold in jeder Hand. Der Reiche ging alsdann herfür und klopfte an die Himmelstür. Drauf Petrus sprach, geschrieben steht, dass ein Kamel weit eher geht durchs Nadelöhr als du, du Heid, durch diese Türe groß und breit. Ich, glaubend fest an Gottes Wort, ermunterte das Tier sofort, ihm zeigend hinterm Nadelöhr ein Zuckerhörnchen als Dukör. Und in der Tat, das Vieh ging durch, obzwar sich quetschend wie ein Lurch. Der Reiche aber sah ganz stier und sagte nichts als »Wehe mir!« Die Schildkrokröte. Ich bin nun 1000 Jahre alt und werde täglich älter. Der Gotenkönig Theobald erzog mich im Behälter. Seitdem ist mancherlei geschehen, doch weiß ich nichts davon. Zur Zeit, da lässt für Geld mich sehen ein Kaufmann zu Heilbronn. Ich kenne nicht des Todes Bild und nicht des Sterbens Nöte. Ich bin die Schild, ich bin die Schild, ich bin die Schildkröte. Möwenlied. Die Möwen sehen alle aus, als ob sie Emma hießen. Sie tragen einen weißen Flaus und sind mit Schrot zu schießen. Ich schieße keine Möwe tot, ich lasse sie lieber leben und füttere sie mit Roggenbrot und rötlichen Zwiebeln. O Mensch, du wirst nie nebenbei der Möwe Flug erreichen. Wofern du Emma heißest, sei zufrieden, ihr zu gleichen. Der Werwolf. Ein Werwolf eines Nachts entwich von Weib und Kind und sich begab an eines Dorfschullehrers Grab und bat ihn, bitte beuge mich. Der Dorfschulmeister stieg hinauf auf seines Blechschilds Messingknauf und sprach zum Wolf, der seine Pfoten geduldig kreuzte vor dem Toten. Der Werwolf, sprach der gute Mann, des Wesswolfs Genitiv sodann, dem Wemwolf Dativ, wie man's nennt, den Wenwolf, damit hat's ein End. Dem Werwolf schmeichelten die Felle, er rollte seine Augenbälle. Indessen bat er, füge doch zur Einzahl auch die Mehrzahl noch. Der Dorfschulmeister aber musste gestehen, dass er von ihr nichts wusste. Zwar Wölfe gäb's in großer Schar, doch wer gäb's nur im Singular. Der Wolf erhob sich tränenblind. Er hatte ja doch Weib und Kind. Doch da er kein Gelehrter eben, so schied er dankend und ergeben. Die 2 Wurzeln. 2 Tannenwurzeln, groß und alt, unterhalten sich im Wald. Was droben in den Wipfeln rauscht, das wird hier unten ausgetauscht.
Ein altes Eichhorn sitzt dabei und strickt wohl Strümpfe für die zwei. Die eine sagt Knick, die andere sagt Knack. Das ist genug für einen Tag.